Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück. Ich freue mich, dich beim Pretty Nail Shop 24 begrüßen zu dürfen. Mein Name ist Anna. Heute möchte ich dir die neuen Matte-Look-Gele vorstellen. Die Matte-Look-Gele kommen am besten als Fullcover zur Geltung und müssen nicht versiegelt werden. Es gibt sie in vielen traumhaft schönen Farbtönen. Heute zeige ich dir ein edles Blumenmotiv im trendy Matte-Look-Design, gemischt mit einer glänzenden Wet-Look-Optik. Bereite zuerst deinen Naturnagel vor und klebe einen Tipp in der richtigen Größe auf. Kürze ihn auf die gewünschte Länge und feile den Nagel in Form. Anschließend mattierst du die Oberfläche an und entfernst gründlich den Feilstaub. Auf den Naturnagel pinselst du Dehydrator, um den Nagel zu entfetten. Zur Haftvermittlung trägst du anschließend Primer auf den Naturnagel auf. Als Basis für deine Modellage trägst du jetzt Grundiergel auf den gesamten Nagel auf und lässt es für 2 Minuten aushärten. Deinen Aufbau modellierst du mit Fiberglasgel, das ebenfalls für 2 Minuten im UV-Gerät ausgehärtet wird. Feile deine Modellage in Form und entferne gründlich den Feilstaub. Jetzt kommt das Matte Look Gel Black zum Einsatz, das als Fullcover aufgetragen wird. Um komplett auszuhärten, sollte das Gel 2x2 Minuten im Lichthärtungsgerät trocknen. Nachdem die Schwitzschicht entfernt wurde, kommt die matte Optik perfekt zur Geltung. Aus dem Wet Look Gel White malst du nun eine Blume auf den Nagel. Lass das Gel wieder für 2 Minuten im UV-Gerät aushärten. Das Innere der Blume verzierst du mit dem Wet Look Gel Magenta. Die Äste und Blätter zeichnest du mit dem Wet Look Gel Black. In die Mitte der Blume tupfst du noch einen weißen Punkt und fertig ist dein Motiv. Jetzt braucht dein Design weder gecleanert noch versiegelt zu werden. Ich hoffe, dass ich dich für diese stylischen Matte Look Gele und die vielen Gestaltungsmöglichkeiten begeistern konnte. Eine Übersicht der verschiedenen Matte Look Farbgele findest du im Online-Shop. Ich wünsche dir viel Vergnügen beim Ausprobieren. Herzlichst, deine Anna.